Zunge rollen wir hoch, Zungenspitze weigeteilt vom Gaumen ganz nach hinten. Dann oberhalb von der Zungenspitze weigeteilt vom Gaumen, genau oberhalb dort oder zwischen den Augenbrauen, 10 cm tiefer mit dem Kopf, wohnt unsere Atmung, unsere Seele. Wir grüßen ihn, guten Abend. Und beten wir in Umführung. Kurz einatmen. Ein wenig Atem geht hoch bis Fontanella. Atem anhalten dort, spüren und ausatmen. Kurz einatmen. Ein wenig Atem geht hoch bis Fontanella. Atem anhalten dort, spüren und ausatmen. Innerlich sagen, einatmen, Sho, Atem anhalten, ausatmen, Ham. Einatmen, so, atmen halten in Fontanella, ausatmen, Ham. Das bedeutet, er bin ich. So, er, Ham bin ich. Er bin ich. Einatmen, so, atmen halten, ausatmen, Ham. Einatmen, so, atmen halten, ausatmen, Ham. Denn so Ham geht weiter, die Kurzatem geht weiter. Nun beten wir gefaltete Hände unsere Atmung, unsere Seele. Tumeva Mata Pita Tumeva, Tumeva Bandhu Sakha Tumeva, Tumeva Vidya Tavinam Tumeva, Tumeva Sarvam Mama Deva Deva. O Atma, o Seele, du bist meine Mutter, du bist mein Vater, du bist meine alle Vertraute, du bist meine Wissen, Existenz. Ich verneige mich vor deiner unsichtbaren Füße. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. Und langsam tief einatmen, bei der Arme hoch, ganze strecken. Noch weit. Atmen halten kurz. Und ausatmen, langsam Arm senken. Einatmen. Strecken, dehnen, hängen lassen unsere Lunge. Ausatmen. Versuch den Kehlkopf zu atmen. Einatmen. Atmen halten. Ausatmen. Einatmen.
Einatmen. Letzte Runde. Und beide Hände auf den Oberschenkel legen und genießen. Und langsam auf dem Vierfüßigstellung, ganz langsam beide Knie auseinander, beide Finger zeigen nach außen. Und tief einatmen, rechtes Bein nach hochheben, ganz strecken, nach weit, Atem anhalten, Kopf hoch. Ausatmen, langsam rechtes Knie mit dem Stirn berühren. Einatmen. Atem anhalten. Ausatmen. Einatmen. Ausatmen. Einatmen. Atem anhalten. Ausatmen, Ausgang stellen. Einatmen, linkes Bein. Atem anhalten. Ausatmen nach vorne. Einatmen. Ausatmen. Einatmen.
Ausatmen. Einatmen. Ausatmen, Ausgangsstellung. Und tief einatmen, hohler Rücken und hohler Kreuz. Ausatmen, Katzenbuckel machen. Einatmen. Ausatmen. Einatmen. Ausatmen. Einatmen. Und ganz auf dem Stirn auf den Boden legen. Und langsam auf den Ferse gehen. Wenn ich Knieschmerzen habe, lege ich unter dem Gesäßkissen und bleibt das. So. Und ein bisschen Knie auseinander haben, dass der Bauch mehr Platz hat, innen zu bleiben. So, sehr schön. Entspannen. Und langsam tief einatmen, Segenspitze aufstellen und Berge stellen. Noch weiter. Und langsam unser rechtes Fuß zwischen beiden Händen. Und linkes nach steht. Und langsam kommt beide Hände auf dem Oberschenkel, rechtes Knie. Und langsam kommt das linkes Ellbogen oder Schultern. Und kommt das Ganze liebevoll nach oben. Und bleibt das. Konzentrieren uns auf die rechte Seite vom Bauch. Und hochgucken. Noch hochgucken. Unser linkes Fuß 45 Grad Richtung nach außen. Normal atmen, bleiben. Noch weiter. Dehnen noch weiter. Langsam zurück. Und kommt langsam ein Arm. Und zurück. Auf dem noch einmal Bergestellung. Ein bisschen ausruhen. Und entspannen. Und ich zeige euch linkes Bein. Das ist so, geht das Beste. Das hängt nicht sehen. Linkes Bein nach vorne. Und beide Hände auf dem linkes Oberschenkel. Und rechtes Fuß Richtung 45 Grad. Ganzer Fuß auf dem Boden. Rechtes Fuß. Und langsam unser rechtes Ellbogen, wenn es Ellbogen geht oder Schultern geht, das ist das Beste. Und nach hochgucken. Normal atmen, bleiben. Stützen
Konzentrieren wir unsere linke Seite im Bauch und Dehnungen. Normal atmen. Langsam zurück, beide Arme nach hinten. Und zurück, nochmal Bergstimmung. Und bleiben, genießen das, Kopf hängen lassen. Die Achillessehnen dehnen, Ferse auf den Boden geht. Kopf senken noch weiter. Spüren den Dehnung. Noch weiter senken. Der Ferse bleibt auf dem Boden. Kopf noch weiter senken. Und jetzt ausatmen. Knie. Brustkorb ist in. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen, ausatmen, Knie. Brustkorb ist in. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen, ausatmen, Knie. Brustkorb ist in. Einatmen, Cobra. Ausatmen, Berg. Einatmen, ausatmen, Knie. Brustkorb ist in. Einatmen, Cobra. Und ausatmen, nochmal ganz auf dem Ferse sitzen. Ganz auf dem Ferse, stehen auf dem Boden. Beide Arme nach vorne. Und entspannen. Normal atmen, genießen. Spüren den Warmen in unserem Körper. Und langsam auf dem Ferse sitzen und linkes Hände nach Seite, tief einatmen, rechtes Arm hoch und ausatmen, beugt es ganz langsam nach links. Normal atmen ist stützen mit dem linkes Hände ganz Arm, ganz gestreckt. Noch weiter dehnen, die Arme noch weiter, unser rechtes Arm noch weiter. Und einatmen, langsam zurück. Und ausatmen. So, die andere Hände. Tief einatmen. Hier ist es gebeugt, wenn es linke Seite geht, dass diese Seite herauskommt. Tief einatmen. Linkes Arm hochkommen. Ganz strecken. Und ausatmen, langsam nach rechts beugen. Und dann ganze strecken. Die rechte Seite nach innen geht, die linke Seite kommt raus. Normal atmen bleiben. Das ist Wirbelsäule. Das ist gut. Unser ganzer Körper. Die Dehnung spüren. Wenn es nicht geht, sitzt euch auf dem Kissen da und könnt ihr ja machen das oder Decke. Langsam zurück. Normal atmen. Langsam aufrecht knien.
Then all the Ustrasana, how the Kamil still. Normal Atman, bleiben. Langsam zurück und ganz auf den Bauch legen, rechtes Horn legen und genießen. Beide Hände neben den Körper, Handfläche zeigt nach oben. Savasana. Ganz entspannen. Langsam Kinn auf den Boden legen und beide Hände unter dem Oberschenkel. Und tief einatmen. Beide Beine hochheben. Normal atmen, bleiben. Ausatmen, langsam zurück und Ohren liegen, genießen. Normal atmen. Und zweite Runde. Beide Hände, ihr könnt auch beide Hände auf den Schambeinen legen und tief einatmen, beide Beine hochheben. Kinn auf den Boden, normal atmen. Ausatmen, langsam zurück, Ohren liegen und genießen. Langsam ist ihn auf den Boden legen und jetzt Dhanurasana, Bogenstellung. Fassen wir unsere beiden Hände, beide Füße. Und langsam hochkommen. Normal atmen. Jeder Ausatmen noch weiter dehnen.
Ausatmen langsam zurück, Ohren liegen, genießen. Und nochmal. Ganz langsam fassen wir den beide. Bisschen noch weiter. Und langsam hochkommen. Normal atmen. Langsam zurück, Ohren liegen und genießen. Und nochmal. Langsam hoch. Normal atmen. Noch weiter dehnen. Ausatmen langsam zurück. Ohren liegen und genießen. Und beide Hände neben den Brustkorb legen. Und tief einatmen, halbe Cobra. Und wir spüren unseren Unterrücken, unsere Lendenwirbelsäule. Bauchnabel senken, wann es geht. Und langsam auf Knien. Und geht euch ganz liebevoll, wann es geht, auf dem Pferdesitz. Wenn es nicht geht, lasst es auf dem Kissen, auf dem oder die Decke und lasst ganz auf dem Stehen auf dem Boden und entspannen. Alles fließen lassen, was es kommt. Langsam Zechenspitz aufstellen und Bergestellung.
Und langsam rechtes Fuß zwischen beide Hände. Und langsam beide Arme zur Seite. Und hoch. Strecken. Langsam zurück. Nochmal Bergstellung. Spüren den Achillessehne und Kniekehle. Und langsam unser linkes Fuß zwischen beide Hände. Rechtes Secken. Und bei der Arm hoch. Geht nach zu seitlich. Noch weiter, Brustkorb weiter. Dann ist spüren. Mit der Arm hoch. Nach einem Weg nach hinten. Bleiben. Und langsam beide Hände nach vorne. Und rechtes Fuß dazu bringen. Und Hasta Padasana, Kopf zu Kniestellung. Hand zu Fußstellung. Und langsam die Knie den Stehenden berühren. Wenn es geht, wenn es nicht geht, braucht ihr nicht. Einatmen langsam hoch. Ausatmen langsam nach hinten. Einatmen Mitte. Ausatmen. Und beide Beine auseinander streiten. Spüren den Atem. Und tief einatmen, rechtes Arm hoch. Nochmal ausatmen, langsam nach links beugen. Die Arme dehnen. Beide Arme. Konzentrieren wir unsere Hüfte. Unsere linke Hüfte, rechte Seite von Taille. Normal atmen. Einatmen, langsam zurück. Und ausatmen. Einatmen, andere Arme hoch. Ausatmen, langsam ganz nach rechts. Einatmen, langsam zurück. Und ausatmen. Und langsam beide Füße zusammen. Und beide Hände nach hinten. Und kommt langsam nach vorwärts beugen. Die Arme hoch. Normal atmen.
Noch weiter hoch, der Arm ist strecken noch weiter. Langsam zurück und ausatmen. Und zweite Runde. Langsamer. Beugen. Die Beine ganz gestreckt. So weit uns geht. Knie, dann Stirn, Arme hoch, Schultern spüren, unsere Fingerspitze. Und langsam zurück. Und entspannen, locker lassen unsere Hände. So, langsam Virabhadrasana, die Kriegerstellung. Tief einatmen bei der Arme hoch. Ganz strecken. Nach vorne gucken. Und langsam nach vorwärts. Ganze Gewicht auf dem rechten Bein. Und linkes Bein ganz strecken. Arme strecken. Und bleiben. Das ist Gleichgewichtübung. Der Kämpfer ist. Langsam zurück. Und entspannen. Ausatmen. Zurück. Und Ausgangsdreh. Das ist gut für die Hüfte. Wir starten unsere Hüfte. Gleichzeitig Beine. Und Gleichgewicht. Und linkes Bein nach vorne bringen. Und tief einatmen, beide Arme hoch. Ganz strecken. Und ausatmen. Ganze Gewicht auf das linkes Bein. Und rechtes Bein langsam hochheben. Noch weit. Strecken. Normal atmen. Langsam zurück. Und entspannen. So, dann langsam jetzt ein Sitzen. Ein unsichtbares Stuhl. Uttanasana. So genau. Das ist wie ein Skifahren. Bleiben. Spüren den Oberschenkel. Knie. Langsam zurück. Und Knie kreisen. Ganz liebevoll. Und andere Richtung. Und locker lassen. Und beide Hände auf dem Rücken legen.
Und wie tiefer einatmen, ausatmen, langsam nach rückwärts gehen. Normal atmen, bleiben. Spüren. Einatmen, langsam zurück. Und langsam kreisen wir unsere Hüfte. Und nochmal. Tief einatmen, ausatmen, langsam nach rückwärts. Ausatmen, langsam zurück und kreisen in die andere Richtung. Unsere Hüfte. Und langsam nochmal rückwärts. Langsam zurück. Und ganz auf dem Rücken liegen. Und entspannen. Beide Arme zur Seite. Die Handfläche nach oben. Normal atmen. Ich spüre unsere ganzen Rücken. Schultern, Arme, Hände. Jeder flach im Boden liegt und entspannt. Wahrnehmen. Unser ganzer Körper flach im Boden liegt und vollkommen entspannt. Und langsam unsere rechtes Fuß auf dem linkes Knie aufstellen. Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. Und fassen wir mit dem linken Hand rechtes Knie, drücken wir Richtung Boden und Kopf nach richtig nach rechts. Normal atmen bleiben. Spüren. Langsam zurück und entspannen.
Und langsam unser linkes Fuß auf dem rechtes Knie aufstellen. Und Knie ganz nach links, Kopf nach rechts. So, Knie ganz nach rechts, Knie Kopf nach links. Und drücken wir mit dem rechten Hand, linkes Knie, Millimeter Richtung Boden. Normal atmen, bleiben. Einatmen langsam zurück und ausatmen. Und langsam, das heißt, nächste Übung, Dola Asana, Sauberstellung. Einatmen langsam nach hinten und nach vorne kommen, ausatmen. Und weiter. Einatmen nach hinten, nach vorne kommen, ausatmen. So, dann ganz langsam beide Beine über den Kopf nach hinten. Halasana. Normal atmen, bleiben. Und beide Hände auf den Rücken legen, langsam hoch. Und Fuß kreisen. Normal atmen, bleiben. Und beide Beine auseinander streiten. Ferse und Zehen stoßen.
Langsam hoch, ganze strecken. Und langsam beide Beine über den Kopf. Nach hinten. Und langsam wieder zurückkommen. Und ganz entspannen. Ganz in Matte liegen. Beide Arme zur Seite. Einatmen, Kopf ganz nach links. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Einatmen nach links. Atmen halten. Ausatmen langsam nach rechts. Atmen halten. Machen wir eigenen Rhythmus. Letzte Runde. Und legen wir unsere beiden Hände unter dem Gesäß. Matsya-Asana, Tischstellung. Und langsam nach hinten. Normal atmen, bleiben. Langsam zurück und entspannen. Spüren unsere Atem. Und langsam ziehen wir unser rechtes Fuß ganz nahe am Gesäß. Und tief einatmen, langsam hochkommen. Und legt ihr rechtes Fuß Außenseite linkes Knie. Und langsam nach rechts drehen. Ardha Machandrasana, halbe Drehsitz. Normal atmen bleiben.
Langsam zurück, in andere Seite. Ganz nach links drehen. Normal atmen. Unser linkes Fuß Außenseite von rechtes Knie und dann drehen wir ganz nach links. Jeder Ausatmen noch weiter. Langsam zurück und beide Beine nach vorne strecken. Und tief einatmen, bei der Arme hoch und ausatmen, so weit uns angenehm ist, nach vorwärts beugen. Paschimottanasana, Rückenstreckung. Jeder Ausatmen noch weiter, tiefer gehen. Ellbogen senken. Noch weiter tiefer gehen. Einatmen langsam hoch. Und ausatmen. Und sitzen wir gerade eine Wirbelsäule, eine meditative Stellung. Oder ihr könnt auch liegen. Shavasana. Wie euch möchte. Und zudecken, vor allem, das ist sehr wichtig. Sitze ich gerade Wirbelsäule. Kopf geht ein wenig nach hinten. Die äußere Blick festhalten zwischen Augenbrauen. Gleichzeitig ganz Aufmerksamkeit in Fontanella in tausendblättiger Lotus. Normal atmen. Vorstellen die tausendblättige Lotus, die grüne Farbe. Spüren dort Schwingung. Und jetzt, wir atmen tief ein von dem Steißbeinzentrum durch den Chakran bis zur Fontanella, atmen halten dort, spüren den Schwingung und ausatmen Vorderseitenwirbelsäule bis zum Steißbeinzentrum. Einatmen von dem Steißbeinzentrum, Hinterteil von Wirbelsäule, durch den Chakren, spüren, die Energie steigt hoch bis Fontanella. Atmen halten dort, spüren die Schwingung und ausatmen Vorderseite von der Wirbelsäule durch Chakra bis zum Steißbeinzentrum. Machen wir eigenen Rhythmus, 10 bis 15 Runden.
Und desta Runde. Namara Atman. Blambian Fontan Elaine 1000 British Lotus in Grüne Farbe. Beobachten, was passiert dort. Spüren die Schwingung. Und langsam kommen wir zurück zu unserem Bewusstsein, zwischen Augen und Brauen. Und gefaltete Hände. Tief einatmen, gemeinsam singen wir Om. बुद्ध्या मनोवाच प्रकृति स्वभावच करोमि एकितम सकलम परस्मै नारायणी दिल समर्पयामि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।